Okay, Leit, wir brauchen dann gegitterte Fenster. Was brauchen mer sonst noch? Stoaner, gell? Wie immer halt. Ja, das war's mit den Stoaner. Wobei, geht noch was. So, wo steht da? Treppen, oder? Ja, da vorn is e Tür. Pass auf. Das Gute is, den Überblick hab ich schon verloren, gell? Ja, das Eck da. Der bleibt frei. Net der Ernst, oder was? Ja gut, muss es so sein. Ja, Freunde, das war's. Keine Steine. Dafür beste Aussichten. Jetzt kannt ich aber noch, wart einmal. Vorsicht, ich komme. Im Sturzflug. Da kannt ich noch das Dach aufnageln. Bitte, weil wir grad da sind. Der geht grad bis daher. Scheiße, was is da los? Das is e Tür, gell? Ja, man könnte das doch noch mitziehen, gell? Wenn man mag. Kann man später auch noch machen. Scheiße. Oder spring. Scheiße, schön. Den hab ich noch vergessen. Dieses Hirn. Pass auf, improvisieren. Ja, Freunde, ich tät mal sagen, wir müssen zurück. Wart einmal, die Tür. Mag ich die Tür? Nee, scheiße, die muss ich ersetzen. Wart einmal, wo war denn das für eine? Medieval Door. Ja, da Fenster drin. Ja, wart einmal. Wo geht denn runter? Aha, da fehlt die Treppen. Ja, wart amal, da fehlt noch mehrer. Ja, des Eck da. Da rum is nix, oder? Ja, gut. Der typische Pfusch, gell? Aber die muss ich beheben. Jetzt muss ich grad mal schauen, wie's draußen ausschaut. Oh, schau dir des an. Enorm. Ja, aber da fehlt was, oder? Da schau hin. Da hab ich natürlich wieder was vergessen. Fenster, wart amal, nimm die mit. En Teppich brauchen ma aa noch. Ja, ja, dann brauch ich wieder Stoaner, gell? Massenhaft. Kannt ich erst amal meine Ding ablegen. Meine Extraktoren. White Bacon, was tu ich mit dem? Ja, da müssen ma wieder fleißig nochlegen. Da hab ich aber nix mehr zum Craften. Ja, ich hab ihn schon gehört, gell? Diese Pfeife, wo is er denn? War in der Schluck. Schau ich gleich mal noch. Lumpi, da is er. Dieses Hirn, bleib mal da. Warum is der schnell geworden? Bescheuert, oder wie? Ja, das war er. War allerdings immer schneller, Lumpi. Wie schaut's am Acker aus? Ganz gut, oder? Alles nachgewachsen. Da haben wir Wachs. Warte mal. Der will abräumen. Moment, eine Königin. Und die nächste. Alter, habt ihr schon gesehen? Schweindel. Was war denn das jetzt? Bist du bescheuert? Nein. Wobei, Leder brauch ich sowieso. Mangelware. Da schau, sechs Leder. Ja, gar nix. Oakstone. Ja, wie hab ich von denen? 73. Ja, diese Tier schau. Total wahnsinnig. Eigentlich will ich mir Dinger craften, gell? E paar Stoaner. Da is er fertig, ganz gut. Gleich die nächste Ladung. Ja gut, dann mir sagen, es langt wieder. Das erste. Pass auf, dann brauchen mir jetzt Stoaner. Und dann mach ich mal wieder 600, oder? Moment, haben wir's gleich. Wart einmal, Klopp auf Go, der bleibt da. Und dann hab ich noch, was brauch ich sonst noch? Vielleicht ein paar Treppen, ha? 60, langt schon. Wart einmal, wie schaut da unten aus? Da wollt ich meinen Keller weiterbauen, gell? Irgendwann einmal. Ja gut, eilt noch nicht. Im Fall der Fälle muss ich wieder um in die Mine gehen. Zum Stoaner klopfen. Na, wart einmal, scheiße. Die gitterte Fenster. Pass auf, was brauch ich dafür? Außer Eisensticks. Ihr Fensterlein, kommet. Ja, bin ich bescheuert? Ja, da sind. Sticks und Klopper auf Go. Pass auf, Fenster. Da brauch ich einige. Ja, machen wir 100. 100 Fenster. Und da hab ich jetzt 206 braucht. Wow. Eine verschwenderische Angelegenheit, muss ich zugeben. Mold, wie schaut denn aus? Muss man das brennen? Ach so, ja gut. Glaub ich, eilt nicht. Pass auf. Haben wir alles dabei? Schon, oder? Das kann ich mir morgen. Wobei, Masch zurück. Holzslabs machen. Brauch ich eh wieder. Eine Katastrophe mit dem Schloss. Ja, das tät mich freuen, wenn es bald mal fertig wird, gell? Dieses Riesenbauwerk. Pass auf, jetzt misst ich noch meine Diener setzen. Meine Evildoer. Alter, wie viel haben wir denn? Ja, so um die 3000 noch. Oh, oh. Was ist da los? Der sieht mich nicht. Ja, gut. Okay, Buam. 3000 Blöcke noch. Ungefähr. Ja, so mal, ja, dieser Gruselsound. Jetzt brauchen wir was Episches. Pass auf, Slappies. Da fehlt noch was, oder? Ja, das ist ja schon wieder schön. Der Zahnlücken-Johnny. Dieser Volldepp. Warte mal, da drüben. Scheiße. Da drüben fehlt die Treppen. Eine Fackel da rum. Brauch ich die. Unbedingt. Ja, da sind wir hier. Ich mein, hinterher baue ich sowieso wieder um. Ja, pass auf, auf aufs Dach. Solang die Bauhilfe noch da ist. Da möcht ich Fenster haben. Wobei, haben wir da gegitterte Fenster rein? Da hinten hat alles gepasst, oder? Normalerweise. Aber, warte mal, auf der anderen Seite. Da irgendwo Fenster gefehlt. Geht das? Da hinten nix mehr.